schmeiße ich das Ding weg oder bringe es zu Auf und Davon und lasse das Ganze reparieren. Der Knopf raus ist so eine ganz klassische Garmin-Krankheit. Heute reparieren wir das Ganze natürlich. Ich habe schon den passenden Knopf organisiert. Jetzt müssen wir das Ganze hier rausschneiden und dann kleben wir das Ganze ein. Ich verwende immer ganz gerne den Loctite 454er. So, jetzt muss der Kleber noch ein bisschen anziehen, ein bisschen antrocknen und dann haben wir das auch schon im Kasten. Dann hat sich der Kunde noch eine neue Karte gewünscht. Natürlich spielen wir hier auch passendes Kartenmaterial auf die Geräte auf. Nachhaltigkeit durch Langlebigkeit trifft auch hier natürlich wieder zu.